Vielen Jahren lebte eine schöne junge Frau in einem Dorf in der Nähe des Amazonas-Regenwaldes. Ihre Haare und ihre funkelnden Augen waren so schwarz wie Obsidian, und ihre Haut war so golden wie Sand. Viele junge Männer wollten sie heiraten, doch sie wies alle zurück. »Anna«, sagte ihre Großmutter zu ihr, »ich werde nicht ewig leben. Warum suchst du keinen Ehemann aus?« »Ich habe nicht den richtigen Mann gefunden«, antwortete Anna immer. An einem Nachmittag im Sommer ging Anna zum Fluss, um Wasser zu holen. Es war sehr heiß, und der kühle Strom des Flusses schien sie zum Eintauchen einzuladen. Anna legte ihre Kleidung ab und sprang in den Fluss. Schon bald wurde es Nacht, und der Vollmond beleuchtete das Flussufer. Anna stieg aus dem Fluss und zog sich an. Sie war kaum ein paar Schritte gegangen, als ein Mann auf sie zukam. »Hallo, Anna«, sagte er. Er war ein gutaussehender, gut gekleideter junger Mann. Das Schwarz seiner Augen stand im Kontrast zum Weiß seiner Kleidung. Er trug einen Hut, der ein paar Locken seines dunklen, schimmernden Haars zum Vorschein brachte. »Sind wir uns schon einmal begegnet?«, fragte Anna, die von seiner Schönheit überwältigt war. »Das ganze Dorf weiß, wer du bist«, sagte der junge Mann mit einem Lächeln. »Ich würde dich auch gerne heiraten«, fuhr er fort. Anna war ein intelligentes Mädchen. Was sie jedoch fühlte, war viel stärker als die Vernunft. Es schien, als ob etwas Überirdisches sie zu dem jungen Mann zog, und sie küßte ihn wie verzaubert. Anna und der geheimnisvolle Mann verbrachten die Nacht zusammen. Unter dem Mondlicht schaute sie wie hypnotisiert den Fremden an. Anna schlief kurz vor der Morgendämmerung ein, erfüllt von einem Glück, wie sie es bislang noch nicht gekannt hatte. Doch als sie aufwachte, war der Mann verschwunden. Anna suchte überall nach ihm. Sie ging jeden Nachmittag zum Ufer, und ihre Tränen waren ein weiterer Fluss, der ihre Wangen herabfloss. Ein Monat später wurde ihre Traurigkeit noch intensiver, als sie erfuhr, dass sie schwanger war. Sie hatte keine andere Wahl, als ihrer Großmutter ihre Geschichte zu erzählen. Verzückt beschrieb sie die Augen des Mannes, die wie zwei glühende Kohlen aussahen, und sein schwarzes Haar, das unter seinem Hut hervorschaute. Oh, Anna, jammerte ihre Großmutter, was hast du getan? Das war kein realer Mann, das war der rosa Delfin, weinte sie. Anna war sprachlos. Als Kind hatte sie diese Geschichte oft gehört. Die Legende besagt, dass vor langer Zeit im Amazonasgebiet ein sehr schöner, jedoch auch sehr stolzer, junger Mann lebte. Die Götter, die neidisch auf seine Schönheit waren, bestraften ihn, indem sie ihn in einen rosa Delfin verwandelten. In Vollmondnächten im Sommer verwandelt er sich in einen Mann, um Frauen zu verführen. Das Einzige, was ihn verrät, ist das Blasloch oben auf seinem Kopf. Daher ziehen Männer ihren Hut, wenn sie jemanden begrüßen, um sicherzustellen, dass sie nicht der junge, stolze Mann sind, der sich den Göttern widersetzt hat.